Guatemala ist total schön, aber ich lasse es hinter mir und es geht zurück nach Mexiko. Nach Oaxaca, um genau zu sein, ist auch schon nicht mehr auf der Karte, weil ich nur den Central America Guide habe und der den Bereich einfach gar nicht mehr abdeckt. So, ich bin jetzt gerade wieder unterwegs nach Mexiko, nach Palenque und der Bus hat uns jetzt gerade am Fluss abgesetzt. Dann konnten wir den Fluss mit einem Floß überqueren und jetzt hat uns ein Taxi hier zur Bushaltestelle gefahren. Ja, und jetzt warten wir hier auf unseren nächsten Bus. So, der Bus ist schon angekommen, hier steht er an der Bushaltestelle. Ja, losfahren tut er in 40 Minuten, wir haben also jetzt noch Zeit, was zu essen. Ja, die Toilette hinterm Haus ist auch irgendwie erwähnenswert. So, da bin ich wieder in Palenque. Ich bin kurz bei diesem Yaxkin Hostel vorbeigegangen, wegen Internet und so weiter. Außen habe ich jemanden kennengelernt und die wollte auch zu diesem Hostel, was übrigens heute ausgebucht ist. Deshalb musste die einen Private Room nehmen, kostet das Doppelte. Und ja, jetzt gehe ich gerade wieder zurück zur ADO Station und die Leute vom Hostel meinten, es gibt nur eine Verbindung nach Oaxaca und die kostet heute 850 Pesos. Ja, ziemlich happig und ja gut. Es gibt aber nur eine und das Hostel kostet das Doppelte, also macht es eigentlich trotzdem nur Sinn, jetzt heute direkt zu fahren. Ja, und das mache ich dann jetzt auf nach Oaxaca. So, jetzt bin ich im Reisebus nach Oaxaca mit der Premium-Gesellschaft ADO. Ich glaube, das ist das teuerste, was irgendwie geht. Allerdings ist es auch hier das einzige, was geht. Der Bus fährt durch nach Oaxaca, dauert 15 Stunden, hat 850 Pesos ungefähr gekostet, obwohl im Lonely Planet 650 steht. Immerhin gibt es die Toiletten an Bord. Ich dachte eigentlich, ich komme nach Palenque, erstmal schön was essen gehen, was Vernünftiges. Jetzt habe ich mich die ganze Zeit von Keksen und irgend so einem Kram ernährt. Und das wird auch die nächsten 15 Stunden nicht anders sein. Und der Magen rumort etwas und mal schauen. Okay, wir sind unterwegs. Adieu Palenque. So, 8:45 morgens. Ich bin jetzt in Oaxaca angekommen. Das hier ist das ADO Terminal, das First Class Terminal. Und für die Weiterreise muss ich mal gucken, dass ich wieder was Billigeres finde. Oh Mann, Leute, ich sage, das ist das erste Mal, dass jemand so scheiße schnarcht wie der. Das ist so nervtötend. Oh, ich dachte, der stirbt zwischendurch. Das geht gar nicht. Es gibt Tortillas mit Rührei und Bohnen, das gehört dazu. Kostenlos mit dem Hostel und ja, kleine Portionen tue ich mir rein und dann mal gucken, was ich heute mache. Ja, und das gibt es außerdem noch, ein kleines Frühstücksbuffet mit Toast und Cornflakes und Kaffee und alles, was man so von einem amerikanischen Frühstück kennt. So, da wäre ich. Mein erster richtiger Tag in Oaxaca heute. Gestern lief nicht mehr so viel, weil als ich angekommen bin, war ich einfach nur noch fertig. Habe im Prinzip den ganzen Tag geschlafen und die ganze Nacht auch. Bis mein Roommate dann angefangen hat rumzuschnarchen die ganze Nacht. Da ging gar nichts mehr. Hinter mir übrigens die Kirche Santo Domingo.
Und ich habe mir überlegt, um ein bisschen Bewegung zu kriegen, laufe ich jetzt einfach mal zum Monte Albini, Monte Albano. Ja, hier von unterwegs hat man auch einen ganz guten Blick auf die ganze Stadt. Ich würde sagen, was man da sieht, ist eigentlich typisch mexikanisch. Ja, jetzt macht mir das Wetter gerade einen Strich durch die Rechnung. Ich muss sagen, bei Regen will ich die Ruinen jetzt auch nicht gerade besuchen. Das heißt, ich gehe jetzt erstmal zurück und guck mal, wenn das Wetter nachher besser ist. Jetzt bin ich wieder im Hostel, zurück auf dem Dach. Ja, hier kann man sich gut aufhalten. Hier werde ich mich auch niederlassen, ein bisschen an meinem Blog arbeiten. Und das Wetter ist durchwachsen. Mal regnet es nicht. Ich glaube, ich warte mal ein bisschen ab und guck mal, was sich noch ergibt heute. Ja, guten Morgen Leute, ein neuer Tag und heute habe ich mal wieder eine Tour gebucht. Das hat den Vorteil, dass ich mich nicht selber um irgendwas kümmern muss. Das heißt, ich werde gleich abgeholt, so in ungefähr 10 Minuten und dann hier durch die Gegend kutschiert. Mit dabei ist dieser zugefrorene Wasserfall, zumindest der Wasserfall, der so aussieht, als wäre er zugefroren. Der zweitgrößte Baum der Welt. Ah ja, und die Tour ist schon vorne und wartet bereits. Dann gehe ich mal los. Hier ist die Tour. Wir werden gerade abgeholt. So, hinter mir das erste Ziel, der breiteste Baum der Welt. Nicht der höchste, nicht der älteste, aber der breiteste mit 16 Meter Durchmesser. Ja, da ist er, der Baum. Für 10 Pesos darf man sogar näher ran. Begrapschen ist aber nicht. Ja, ich gehe mal ein bisschen auf Abstand, weil ich muss ein obligatorisches Bild von dem Monstrum machen. So, der zweite Stop auf unserer Tour. Wir sind bei den Webern angekommen. Jetzt haben wir hier eine kleine Führung, wie hier die lokalen Kleidungsstücke hergestellt werden. So, schon ist die Vorstellung vorbei. Wir wissen jetzt ungefähr, wie man diese Farben hier herstellt. So, jetzt sind wir beim nächsten Ort, bei einer Mezcal-Fabrik und hier kriegen wir jetzt einen Shot nach dem anderen angereicht. Schmeckt wirklich gut, gehört sicherlich zum besten Alkohol, den ich je getrunken habe, muss ich sagen. Also wirklich lecker. That's why I call that the Oaxacan Amaretto. Because you can mix it with... So, das Ganze ist leicht eskaliert zu einer Verkaufsanstalt, einer Verkaufsveranstaltung. Ich habe hier auch schon mein mobiles Shotglas dabei. Ja. So, wir sind angekommen, so sieht's aus. Hier sind diverse Pools, in die wir uns gleich reinstürzen können. Die sollen angeblich ziemlich kalt sein, aber das werden wir gleich selber rausfinden. Und wo jetzt der wirkliche Wasserfall ist, ich glaube, der sollte dann hinter dem Hang sein. Da gehe ich jetzt mal hin. So, gerade noch hier auf den Toiletten. Ich kurz in die Badehose geschmissen. Mir ist jetzt schon kalt. Die Wand hier vom Pool, die ist so vertikal, das sieht gar nicht echt aus. Aber ich glaube, das ist alles echt. Da drüben, da ist dieser Wasserfall, der aussieht, als wäre er eingefroren. Und ja, auf der anderen Seite, gut, da drüben ist auch noch ein kleiner Pool. Aber ich glaube, der wesentliche Pool, der Hauptpool ist da drüben. Und da springen wir jetzt mal rein und schwimmen eine Runde, gucken, ob es kalt ist. Achso, das ist übrigens nicht der Pool. Der zentrale Pool ist jetzt da vorne, aber der hier hat dann doch die schöne Aussicht, deshalb gehen wir hier rein. Und ja, so sieht er aus und das ganze hübsche Zeug hier können wir jetzt gleich platt treten und uns dann da reinstürzen. Do it! Yes! It's cold! Ja, also keine Frage, es ist kalt, aber nicht so kalt. Und jetzt können wir hier den schönen Blick genießen und uns dabei einen abfrieren. Mache ich auch gerade. Ich werde langsam blau und ich denke mal, 5 Minuten nicht tot. Nein. So, eine Stunde, damit ist der Besuch jetzt auch quasi beendet. Wir haben eine Stunde Zeit bekommen, um uns hier auszutoben. Und ich muss auch sagen, man sagt ja mal Touren, blöd, aber eine Stunde reicht vollkommen. Jetzt zurück zum Bus.